Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu The Long Dark. Wir machen hier jetzt weiter. Ja, wir haben aber mehrere Probleme an der Backe kleben, wie in der letzten Aufnahme schon. Und zwar, wir benötigen dringendst 10 Stunden. Das ist das Gleiche. Kadaver zerlegen. Kadaver zerlegen. Schießanleitung. Erhöht die schon um 5 Punkte. Lass ma derweil hier. Ich bin gerade am Überlegen. Kurzen Augenblick. Ich muss noch mal ins Inventar schauen. Die Fladen nemmer mit. Jetzt hammer die neuen Schuhe. Die Lupe lass ma hier. Müssen ma mitnehmen. Wo is denn jetzt die Lupe? Hier. Das nemmer mit. Ach ja, es dauert immer wieder ein bisschen bei mir. Also hier hammer noch die Dings drinnen, genau. Das hammer dabei, das hammer dabei, das hammer dabei. Weißt was, das brauchen ma jetzt so nicht. Genau. Wir haben nämlich das Problem, noch immer suchen wir eine Waffe. Die legen wir ab. Das legen wir derweil ab. So. Ja, warte mal. Zwei brauchen ma aber nicht mit. Fürs Kartieren. Zunderbündel können ma herstellen. Schon wieder ein Sturm. Ich halt das nicht aus. Hat sie das an? Okay, das hat sie an. Das legen ma ab, da machen ma später Stoff draus. So. Das Schusswaffenset legen ma hierher. Hier war nichts drinnen. Zum Essen brauchen ma ein bissel was mehr mit. Wart, ich stell das mal ein bisschen auseinander, damit ma später wissen, was wir alles haben. Ja, weißt was? Die gegrillten Kartoffeln nemmer mit. Und ein so ein Teil. Perfekt. Wie voll sind ma denn jetzt? 21. Das nemmer zur Vorsicht mit und eine Dose nemmer mit. Jetzt weiß ich aber nicht, woher kommt das ganze Gewicht. Ablegen. Das wird einiges erklären. Ja, das ist ja nicht so viel. Speiseöl könne ma daweihl hier herlegen. Und die Weste legen ma daweihl hier her. Stoff, Fackeln. Jetzt schauen wir mal. Da haben wir nichts. Ah, hier haben wir den Quatsch drinnen. Ich überleg nur gerade, wie wir das Ganze jetzt anstellen. Dort hinten. Ja, die ist leer, das weiß ich noch. Antiseptikum. Haben wir das überhaupt dabei? Ja. Okay. Schauen wir mal. Wo finde ich die Waffe? Warte ein bissel, wir machen's anders. Wir machen das Ganze anders. Vielleicht ist das Wetter jetzt besser. I could eat anything right now. Jetzt schon. Ich will doch nur diesen schönen Revolver. Ich mein, gut, im Kampf gegen den Bären nützt er eh nicht viel. Aber man könnte sich ein paar Wölfe schießen. Warte ein bisschen. Wo sind diese Hütten? Hier ist der entgleiste Zug, das weiß ich noch. Fragen über Fragen, die ich nicht weiß, wie ich sie beantworten soll. Lösch die mal. Ich weiß aber auch nicht mehr, wo dieser verblödete Damm ist. Ach, meine Güte. In diesem Spiel schleichen. Toll. Da haben wir schon 30. Wart a bissel. I think I can use this. Yep. Hier komm ich ja nicht rein, oder? Nö. Wenn ich jetzt draufgehe, krieg ich einen Anfall. Ah, okay. Ja, ja. Shit. Das will ich aber noch nicht zerlegen. BZW, so weit bin ich noch nicht. Derailment, jetzt schauen wir mal. Ah, der kommt wieder zurück, okay. Egal. Laufen wir mal ein Stück. Genau, ich glaub, ich weiß schon wieder, wo der Damm ist. Wenn ich mich recht erinnere, hier beim Zug oder bei dieser Lok geradeaus weiter. Beim Rest bin ich mir aber unsicher. Man, I could eat anything. Ja, du kannst immer alles fressen, Madame. Jetzt noch nicht. Dort hinten sind so Hütten. Das wäre nun mein nächstes Ziel. Ohne diesen Bären in die Hände zu laufen. Ich weiß ja noch nicht einmal, wo der herumläuft. I'll take it. Waffen schmieden. Die können wir zerlegen. Zeitungspapier. Buch. Ich meine, ich hatte mal ein Glück, da ist das Gewehr hier herin gelegen. Ja. Ja, da müssen wir mal runterschauen, da in diese, wie heißen die? Warte mal. Bitte lass das funktionieren. Hä? Eisenbahnladeplatz. Ich glaub, der Damm ist dort vorne. Jetzt untersuchen wir mal die Hütten. Wenn ich mich recht entsinne, sind dort die Hütten und dann geht's dort hier von den Hütten. Hast du eine kleine Verbindungsstraße rauf auf den Turm. Wenn ich mich richtig erinnere. Aber wo sind diese verblödeten Hütten? Dort unten. Naja. Ich mein, irgendwann wird sich ein Kampf mit einem Wolf eh nicht mehr zurückhalten lassen. Komm, lauf mal, Mädchen. Keine Zeit zum Kaltwerden. Ich hab momentan ziemlichen Respekt vor dem Spiel. So. Wart a bissel, ich muss mal die... Ja, ja. Ich muss mal ein bisschen die Gegend erkunden. Und ich glaube, der Turm ist hier rauf, wenn ich mich recht erinnere. I need to find some place to escape this cold. Ja, ja. Jetzt durchsuchen wir mal die drei Hütten. Und dann entscheiden wir, wie wir weitermachen. Anything right now. Alter, ich werd dich gleich den Bären zum Opferspieß machen. Räumen wir mal zusammen. So, Altholz. 3 Minuten. Dann wird ihr wenigstens warm ums Herz. Naja. Danke. Sehr gut. Ah. Hierher. Toll. Ja, iss mal was. Bevor du mir wieder die Buchse voll suderst. Hilfe, ich hab nix zu essen. Hilfe, ich hab nichts zu trinken. Arbeitsstiefel, die legen wir hierher. Na, wie ich's mir gedacht hab. Arbeitshose. Legen wir hierher. Einfache Werkzeug. Nö. Metallkiste. Hope nobody needs this anymore. Pfeilspitze. Oh. Okay. Mal rüber in die nächste Behausung. Ohne draufzugehen, heißt's. Aha. Über mir kreisen die Krähen. Naja. Sieht nicht gerade sehr einladend aus. Wo ist dieser scheiß Revolver? Ich glaube, wir werden uns auf den Weg machen zum Damm. Sehr gut. Naja, wenigstens ein paar Socken. Ist ja auch schon was. I wonder if I can drop any of this gear. Ja, ja. Ich muss dich sowieso gleich ausladen. Hier was? Nö. Is hier was? Nö. Oh, sehr schön. Sehr schön. Gut. Ab in die dritte Hütte. Und dann schauen wir gleich mal, was wir da lassen, und spazieren dann gleich weiter in Richtung Damm. Genau. Hier richten wir den Charakter jetzt nochmal her. Was wir nicht brauchen, weg. Arbeitshose. Kiste für Holz. Ein Buch. Den Stuhl kann man später gebrauchen. Für etwaigen Holzvorrat. Nö. This'll come in handy. Ach ja, das Spiel macht mich fertig. Man, this pack is getting kinda heavy. Ja, ja. Holzbrikett, wir müssen eh gleich in den Damm. Nö. Nö. Danke, Spiel. So. Hierher. Okay. Dann bleibt uns nichts anderes übrig als ab in den Damm. Genau. Hier räumen wir mal den Charakter jetzt mal aus. Mal schauen. I need a horse. Ja. That's saying a lot, 'cause I love horses. Mädchen, ich schalte dir gleich die Schnauze aus. Siehst, das wollte ich schon öfters machen. Warte ein bisschen. Audio. Stimme. Was halt's der nicht aus? So. Weil ich sehe eh ungefähr selber, wie viel sie noch hat, et cetera. So. Dann räumen wir sie mal aus, die Madame. Die lassen wir derweil hier. Nein. Was ist hier? Nichts. Was haben wir hier? Den Stoff tun wir weg. Hier tun wir derweil die Hagebutten rein. Im Damm werden wir wohl nützliche Dinge finden. Essen hat sie so viel dabei. Toll, Kenny. So. Rein da. Jetzt hab ich sie eh schon so weit ausgezogen. Was hat denn die Gute noch dabei, was so schwer ist? Die sind so schwer. Im Damm werden wir wohl was finden, oder? Okay. Was sagt die Uhrzeit? Ja, da müssen wir jetzt aber etwas Gas geben. Na ja, schauen wir mal. Wenn wir heute noch in den Damm wollen. Im Moment ist da nur dieser eine Wolf unterwegs. Den kriegen wir mit der Fackel auch beseitigt. Aber wie gesagt, wir müssen in den Damm und ich hoffe, dass wir dort entweder das Gewehr finden oder den Revolver oder sonstiges gutes Gebrauchsding zum Gebrauchen, Verbrauch. Genau. Ich mein, wenn wir den Bären sehen, sind wir eh tot. Ich hab jetzt mit Absicht die Dosen hier mitgenommen. Wasser können wir uns später noch kochen. Aber diese Traubenlimos, die sind nämlich relativ praktisch. Da kannst du den Hunger und den Durst löschen. Ist aber eigentlich eh arg, oder? Ich mein, jetzt stell dir mal vor, da muss ja jetzt, wenn ich beim Spiel drauf achte, da muss ja so viel Zucker drinnen sein, dass es dir gleich den Hunger etwas stillt und auch den Durst. Genau, da vorne ist der Damm. Was ist hier runter? Müssen wir uns dann anschauen später. Im Moment will ich nur eine Waffe. Was sich dann weiter ergibt, sehen wir später. Hier sind auch Hütten. Ich schau nur grad wegen dem schönen Bären. Kleinwaffenhandbuch. Ja, und wo ist die Waffe dazu? In Milton hat sich eine neue Höhle aufgetan beim Haus des alten Pelzjägers. Ein Erdbeben? Aha. Boah, hier schaut's aus. Ja, aber das brauchen wir jetzt alles momentan nicht. Das Zeitungspapier nehmen wir mit. Das Altholz nehmen wir mit, weil ich hab so die nicht vorhandene Vermutung, dass wir im Damm übernachten nicht. Scheiße, ich hab den Schlafsack vergessen. Schwefelpulver brauchen wir derweil nicht. Na toll, jetzt haben wir ein Problem. Ach ja. Na, vielleicht finden wir ein Bett oder so irgendwas. Und ich Trottel hab den scheiß Schlafsack nicht eingesteckt, ne? Das ist wieder typisch ich. Mal kurz was trinken, kurzen Augenblick. Weißt, alles finden ma, alles sehen ma, aber keine Waffe. Qualitätswerkzeug. Ja, das wiegt ja gleich so viel. Boah, die ist scheißmüde. Weißt was, bevor wir in den Damm gehen, einfacher Parka, werden wir hier übernachten. Und so werden wir's machen. Wir werden hier in dieser Baracke übernachten. Wow. Mädchen, wir rüsten dich noch mal aus. Ja. Okay. Noch viel zu früh. Wir müssen was dalassen, hilft nichts. Ablegen. Ablegen. Es ist noch viel zu früh. So, ach, ist das angenehm, den Charakter nicht zu hören. Wart a bissl, was hammer denn hier noch alles? Nix. Zu essen hat sie genug dabei. Zerlegen. Boah. Das hat sie ja nicht an, oder? Ach so, okay, jetzt versteh ich's. Anziehen. Der wiegt ja auch so viel. Ich will sie noch nicht hinlegen. Mal schauen. gut. Aber wart einmal. Zieht sie den Schal hier drüber? Noch besser. Ja, sorry, dass ich sie jetzt abgeschaltet hab. Aber das geht mir mittlerweile schon so dermaßen aufs Arschloch. Entschuldigung, meine Ausdrucksweise. Dieses ewige Rumsudern. 55, was ist das? Die zwei lassen wir da. Ja, ich muss ihr Inventar ein bisschen ausbessern, verbessern, erbessern, erblöden, zerblöden. Ah, die sind noch gut. 73 %, da fehlt uns Stoff. Naja, Mädchen, du bist sogar herzeigbar. Aktionen. Ah, Stoff fehlt uns, hab ich ja schon gesagt. Also ich weiß nicht, irgendwas habe ich mir mit diesen Steinen eingefangen. Ich glaub irgendwie die Steinitis. Weg damit. Es ist zum Schreien mit den Steinen bei mir. Iss die mal, mein kleiner Hund. Wo ist denn der jetzt? Der ist hier irgendwo. Brauch nur für ein paar Minuten Licht. Oh. Und hier soll ich jetzt was sehen, oder was? Feuerstahl, den legen wir hierher. Antiseptikum. Altholz können wir derweil hierher legen. Antiseptikum. Ich glaub, jetzt ist sie fertig mit der Welt. Es ist nicht gut bestellt. Sie ist fertig mit der Welt. Ach, ist das schön. Ich höre sie nicht sudern und nicht jammern. Ich liebe das Leben. Schön. Herrlich. Wie schaut's jetzt aus bei ihr mit dem Essen? Weißt was? Nein. Okay. Die Zeit ist reif. Meine Kleine. Ab mit ins Bett. Machen wir gleich mal 12 Stunden. Hier in dieser Hütte ist's eh warm. Kurzer Augenblick. Ah, sehr schön. Kurzer Augenblick bitte. So, bin schon wieder hier. Okay. Eine Magnesiumfackel haben wir noch. Und jetzt kommt der Bär und tötet uns. Aha. Dort liegt eine Leich. La, la, la. Weißt du, wann ich das letzte Mal im Damm war, gell? So, liegt hier was? Nö. Holz hätt ma genug. Okay, schauen wir mal rein. Wo ist dieser verblödete Revolver? Ich weiß es nicht. Weißt was? Was liegt dort? Gewehrpatrone. Was ist das? 45 Minuten. Oh oh. Die Musik verrät nichts Gutes. Okay. Toll. Lauter Scheiß, wie man so schön sagt. Okay, kann man brauchen. Ich wüsste ja nicht einmal, wo ich die Kamera finde. Keine Ahnung.